Gott schütze dich! Eine Gabe für Christenkinder mit Erzählungen, Gedichten und Bildern, herausgegeben von Ulrich Mayer. Habet die Brüder lieb! Eine kleine Geschichte aus der Großstadt. Wien ist eine große Stadt, das wisst ihr alle, und dass es in einer großen Stadt, in der Hunderttausende beieinander wohnen, viele arme Leute gibt, das werdet ihr auch wissen. In der großen Stadt Wien also war's und recht mitten in der Winterkälte. Der Nordpwind pfiff eisig durch die Straßen, und die Menschen liefen eilig ihres Weges, damit sie nur bald nach Hause kämen in die warme Stube. Ja, wer das noch immer gleich so haben könnte? Der alte Dienstmann, der da in seinem dünnen Mantel an der Ecke steht, kann's nicht haben. Denn er muss hier stehen und warten, ob nicht einer kommt, der ihm eine Besorgung gibt. Wie elend sieht doch der alte Mann aus. Die Not, der Hunger schauen aus seinen Augen. Und dass er fast zu einem Eisklumpen zusammengefroren ist, sieht man ihm auch an. Wenn doch nur einer käme und ihm ein paar Kreuzer zu verdienen gäbe. Aber es kommt keiner. Alle, alle hassten an dem Armen vorüber und sehen sein Elend nicht, just wie im Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Sieht denn keiner die alte graubärtige Jammergestalt? Stunden vergehen so. Dem Alten ist's verzweifelt zumute. Noch nichts hat er verdient. Und dabei liegt sein krankes Weib daheim und hungert gleich ihm. Endlich kommt ein Heer auf ihn zu. Gar fein schaut er aus, hat einen kostbaren Pelz an und trägt einen Stock mit goldenem Knopf. Aber nicht nur fein sieht er aus, sondern auch recht grob und bärbeißig. Der kommt zu dem alten Dienstmann. Hey, habt ihr Zeit? Freilich, euer Gnaden, Zeit genug. Was steht ihr denn da rum und habt Maulaffenfeil? Nichts zu tun hab ich, Herr Baron. Scheint mir zu frieren. Ja, euer Gnaden, und Hunger hab ich auch. Könnt mir einen Gang besorgen? Was ist's denn? Wohin denn? Das werde ich euch schon sagen. Seht ihr das Würzhaus da drüben? Da geht's ein. Verstanden? Ja, ja, Herr. Was sollt ich nicht? Hier ist ein Guldenzettel. Dafür lasst ihr euch ein Gulasch oder ein Stück Rindsbraten, dazu einen Knödel geben. Trinkt auch ein Schöpple Wein dazu. Verstanden? Ja, freilich, Herr Graf, aber... Nix aber. Wenn ich euch einen Auftrag geb, so habt ihr ihn auszurichten. Zum Essen braucht ihr eine Stunde. Was kostet die bei euch? Na, an Guldenheit? Gut, hier ist noch ein Gulden für die Arbeit. Und nun Marsch, fix, sonst mach ich euch Beine. Der Alte schaute den Herrn verwundert an und wollte was sagen. Doch der Herr ließ ihn nicht zu Worte kommen, sondern wies gebieterisch nach dem Würzhaus. Der Alte Dienstmann aber ging, so schnell er konnte, den seltsamen Auftrag ausführen. Er ließ sich's gut schmecken, war aber sparsam und brachte am Abend seinem kranken Weibe die ersehnte Speise. Der andere aber, ja, der ging weiter in den schneidenden Nordwind und suchte sich noch andere frierende und hungrige Dienstleute und gab ihnen denselben Auftrag. Und das machte er oft so. Wer er war? Ein Graf? Ein Baron? Ein Millionär? Wir kennen ihn nicht. Und die beglückten Dienstmänner kennen ihn auch nicht. Aber wir wissen doch, was er war. Er war ein barmherziger Samariter und deshalb wollen wir unter unsere kleine Geschichte schreiben. Geht hin und tuet desgleichen. Großvaters Leiden und Freuden Die Kinder denken, Großpapa sei nur für sie alleine da. Wer soll sonst Hoppe Reiter machen und all die anderen lustigen Sachen? Der Vater, puh, der sitzt nur immer, studiert und schreibt in seinem Zimmer. Und wer zu ihm mal kommen will, muss immer sitzen mäuschenstill. Die Mutter hat zu tun im Haus und jagt uns aus der Küche raus. Und die Lisette hat nicht Zeit, die kocht und wischt wie nicht gescheit. Dagegen unser Großpapa Hat immer Zeit, ist immer da Geht alle Tag mit uns spazieren Er kriecht herum auf allen vielen Auf seinem Rücken reiten wir An seinem Barte zausen wir Wir bürsten seinen Scheitel glatt Wenn er auch keine Haare hat Und mit dem Kamme-Kritze-Kratze Frisieren wir ihm seine Glatze Kurz Lauter schöne lustige Sachen kann man mit Großpapachen machen Ja Unser lieber Großpapa ist nur für uns alleine da Der Moor Von Sophie von Adelung Es war in einem Dörflein, wo eine durchreisende kleine Schaubude, die sich Zirkus nennt, nun schon fast seit einer Woche weilte Aufgehalten durch die schwere Erkrankung des Direktors Das war ein großes Ereignis für das einsam gelegene Walddorf Wo dergleichen noch nie gesehen worden war Umso mehr Da alle paar Tage, so gut es eben gehen wollte Eine Vorstellung unter der Leitung der Frau Direktor stattfand Denn die Zirkusleute mussten verdienen, um leben zu können in der teuren Zeit Und Arzt und Arzneien für den Kranken waren teuer Die Dorfkinder alle waren ganz aufgeregt durch die Anwesenheit der Artisten Wie sich die Zirkusleute nannten Und umlagerten förmlich den Platz hinter der Apotheke Wo die geheimnisvollen Wagen standen Die fast wie kleine Häuser auf Rädern aussahen Mit Fenstern, an denen Vorhänge prangten Und wo sogar außen auf den Simsen, man denke nur Blühende Geranien und ein Fuchsinstock standen Das Wunderbarste aber waren natürlich die Zirkusleute selber Und die Kinder konnten stundenlang zusehen Wie diese aus- und eingingen Trotzdem sie oft unterschelten und Drohungen weggeschickt wurden Der Zirkus selber bestand aus leicht zusammenstellbaren Bretterwänden Über Mannshöhe mit einem großen Zeltdach überspannt In dieser Bretterwand war kein noch so schmales Späldchen An das sich die neugierigen Kinderaugen Während der Proben und Vorstellungen nicht gedrängt hätten Und manche Püffe und Stöße gab es dazu ertragen Am eifrigsten war dabei der kleine Pauli Ein sechsjähriges Büblein, das seiner Mutter Der verwitweten Messnerfrau ganze Freude und Trost war Der Pauli ging zu seinem Leidwesen noch nicht in die Schule Sondern musste, so klein er war Der Mutter doch schon im winzigen Häuschen tüchtig an die Hand gehen Denn Frau Rainer hatte von früh bis spät zu schaffen Um ihr Häuschen sauber und in Ordnung zu halten Und sich und ihr Kind durchzubringen Aber das tat der Pauli gern Er war stolz darauf, dass ihn die Mutter ihr kleines Knechtle nannte Dass ihre Stütze und Hilfe sei Nun aber, seit der Zirkus da war, hielt es ihn gar nicht mehr daheim Und die Mutter musste sich oft in ihrer Arbeit unterbrechen Wenn er auf ganze Stunde verschwand Statt ihr im Gärtlein beim Jäten zu helfen Oder beim Reinmachen vom Hasenstall Dann stand er richtig wieder auf dem Platz Hinter dem Apothekershaus Wie gebannt am Bretterzaun Und hatte alles um sich her vergessen Während drinnen im Zirkus eine Probe Oder gar eine Vorstellung stattfand Dann konnte die Mutter sagen Aber Pauli, Pauli, du weißt doch Dass ich nicht mag, wenn du mir so herumwagabundierst Abends vollends Da gehört so ein kleines Büble ins Bett Und morgens, weißt du Da brauch ich dich daheim Dein Vater, der ist jetzt beim lieben Gott droben Er hat mir vor dem Sterben noch auf die Seele gebunden Ich soll dich recht schaffen und fleißig erziehen Was würde der dazu sagen? Mutter, Mutterle, sagt dann der Pauli jedes Mal Ist's halt gar zu schön Und immer so zugucken möchte man Und ein Moor ist da Ein richtiger schwarzer Moor aus Afrika Weißt, Mutterle, der ist so grausig schön, sag ich dir Wenn ich nicht wüsst, dass er nicht heraus kann, Mutterle Ich tät mich zu Tode fürchten vor dem Und so wunderschöne Purzelbäume tut er machen Gewiss zwanzig nacheinander Und guck nur selber mal hinein, Mutterle Wenn ich groß bin, werd ich auch ein Zirkusmann Sollst sehen, einer der reitet Aber davon wollte die Mutter nichts hören Und erst die Base Juliane, die sagte ganz ärgerlich Wenn die Zirkusbagage nur wieder fort wäre Meinetwegen dort, wo der Pfeffer wächst Wie nett gescheit sind ja all die Kinder bei uns Der Schulmeister sagt auch Guck nur, Paule Was für einen bösen Husten du dir da draußen geholt hast Wie du vorgestern wieder mal so lang im ärgsten Regen Da draußen gestanden bist Pass nur auf, dass dich der Zirkusmoor nicht mal erwischt Der soll die kleinen Kinder holen Um Fleischküchle daraus zu machen Der frisst dich noch Sollst mal sehen Das war nicht schön von der Base Denn sie wusste, dass der Pauli Ein gar furchtsames, scheues Büblein war Das von den anderen im Dorfe Der Angstnickel genannt wurde Die Mutter hatte ihn an diesem Abend Schon ganz früh ins Bett gesteckt Damit er ihr ja nicht entwische Denn er hatte glühheiße Bäcklein Trotzdem ihn fror Und da er sich, wie ein ganz kleiner Bub Im Dunkeln fürchtete War die Base bei ihm geblieben Solange die Mutter noch geschwind zum Bäcker ging Und nun machte ihm die Base auch noch solche Angst mit dem Moor Vor dem es ihm ohnehin etwas gruselte Weil er so schwarz war Deine Mutter kommt jetzt gleich Sagte die Base Ich muss jetzt heim Und sie ging wirklich Ob schon sie der Pauli Himmel hoch bat Doch da zu bleiben Draußen schloss sie die Türe ab Und legte den Schlüssel unter die Strohmatte Den Pauli aber überfiel Als sie gegangen war Eine wahre Todesangst Immer wieder musste er denken Jetzt kommt er Der fürchterliche schwarze Mann Mit den blickenden Zähnen Und den rollenden Augen Und hackt mich zu Fleischknöpfle Den Schlüssel wird er schon finden Und dann Und dann Das arme Büblein Schrie vor Schreck ganz laut auf Und sprang in seiner Angst aus dem Bett Als es jetzt gar Schritte draußen hörte Um sich im großen Kleiderschrank In der Zimmerecke zu verstecken Es war aber die Mutter Die heimkam Und sie fand ihr Büblein zittern vor Angst Und kälte im Schrank Von woher sein ängstliches Wimmern kam Ernstlich krank wurde es aber glücklicherweise nicht Nach zwei Tagen konnte es schon wieder an die Luft gehen Aber die Furcht vor dem fürchterlichen Schreckgespenst Dem Moor Hatte sich in seinem Herzlein festgesetzt Und war aus diesem nicht herauszubringen Er machte einen großen Umweg Als ihn seine Mutter ausschickte Um Brot zu holen Weil ihn sein Weg zum Bäcker An der Apotheke vorbeiführte Und guckte sich immer wieder Scheu nach allen Seiten um Als er Den Brotleib unter den Arm Den Rückweg antrat Was hast Büble Und was guckst so furchtsam Fragte ein Mann Der neben dem Bäckerhaus Holz zersägte Der Pauli hatte ihn noch nie gesehen Aber er schien so freundlich Und vertrauenserweckend Dass er Der Fremden gegenüber sonst sehr scheu war Sich ein Herz fasste Und ganz nah herantrat Es ist halt bloß Wegen dem Moor Sagte er Und wieder sah er sich Furchtsam um Ich würde sonst selber gern Ein Zirkusmann Denn sie gefallen mir arg gut Weißt Und so schöne Kleider haben sie an Und so arg lustig ist Was sie machen Aber der Moor Was ist denn mit dem Moor? Fragte der freundliche Mann Ermutigend Ja, weißt Ich mein halt immer Er kommt in der Nacht Und holt mich Die Bas sagt Er macht Fleischknöpfle aus mir Und tut mich fressen Sie sagt Das macht er aus bösen Kindern Ja Bist du denn ein böses Kind? Du siehst mir gar nicht so aus Meinte der Mann Ganz immer brav sein Das kann man nicht Meinte der Pauli O Büblein Büblein Sagte der Mann Was du dir nicht alles einbildest Der Zirkusmoor ist froh Wenn man ihn hübsch in Ruhe lässt Der tut keinem was zu leid Und die kleinen Kinder hat er lieb Hat er doch selber zwei Der Moor? Fragte Pauli höchst erstaunt Wo sind denn die? Und sind sie auch so schwarz wie er? Ich habe sie noch gar nie gesehen Guck Büblein Ich will dir etwas sagen Aber du musst gut aufpassen Du meinst Die Zirkusleute haben es so gut Weil sie immer in schönen Kleidern herumgehen Und nichts schaffen müssen Sondern allerweil nur Purzelbäume schlagen Reiten Feurige Kugeln in der Luft auffangen Und lauter so Sachen Ich kann dir aber sagen Schwer haben's die armen Kerle Denn alles, was du für Spiel hältst Will gelernt sein Und Mühe und Gefahr ist auch dabei Sodass sie abends rechtschaffend müde sind Und ihnen oft alle Glieder schmerzen Werd du kein Zirkusmann Glaub mir Ein Bäuerlein Das sein Acker pflügt Und die Sonne aufgehen sieht Und die Vöglein singen hört Ist viel besser dran Und was sich so schön ansieht Im Zirkus Dahinter steckt oft viel Herzweh Und leid Aber freilich Schön aussehen tut's Und wenn du magst Schenke ich dir zwei Karten Für dich und deine Mutter Da kannst du dir all die Herrlichkeit In der Nähe anschauen Statt wie bisher durch die Bretterwand Willst? Der Pauli wusste gar nicht, wie ihm geschah Er und seine Mutter Die ärmsten Leute im Ort Sie sollten zu einer richtigen Vorstellung gehen dürfen Hinein in den geheimnisvollen Zirkus? Mit glänzenden Augen und ganz rot vor Freude Fasste er nach des freundlichen Mannes Hand Oh, oh, oh Sagte er Das willst du? Wirklich? Aber dann fiel ihm wieder seine Angst ein Und er stammelte Aber der Moor Wird er mir auch ganz gewiss nichts tun? Oh, du Büblein Du dummer kleiner Pauli Ich zwing dich nicht in den Zirkus zu gehen Kannst meinetwegen auch draußen bleiben Vor allem sei hübsch, brav und folgsam Und hilf deiner armen Mutter So klein du auch noch bist Das ist die Hauptsache Sie hat's schwer, hab ich gehört Vor dem Moor Brauchst du dich aber nicht zu fürchten Übermorgen zieht der Zirkus wieder fort Dem Direktor geht es besser Und jetzt muss ich gehen Leb wohl Der Pauli ging ganz gedankenschwer nach Hause Und den ganzen Tag konnte er an nichts anderes denken Als was sein neuer Freund gesagt hatte Der Zirkus zieht wieder fort Die Zirkusleute hätten es auch schwer Und der Pauli solle ein braves Büblein sein Und der Mutter helfen? Ja, das gab wohl zu denken Und am nächsten Nachmittag War er wieder bei seinem neuen Freund Der beim Bäckerhaus abermals Holz hackte Und sagte Du, wenn der Zirkus doch fortgeht Ich und die Mutter Möchten vorher gern einmal hinein Geld? Können wir? Und ganz beseeligt kehrte er mit zwei Karten Für die Abendvorstellung heim Beben vor Wonne und doch auch ein wenig zaghaft Betrat er an der Hand seiner Mutter Am Abend den zauberhaften Bretterraum Es war herrlich Es war herrlich Ganz unaussprechlich herrlich Ganz nah bei den Zirkusleuten zu sein Und ihre wunderbaren Kunststücke zu sehen Und dann kam der Moor Es war dem Pauli Als suche dieser gerade ihn mit seinen blitzenden Augen Deren Weiß so hell leuchtete Er spielte mit einer lebendigen Kreuzotter Hielt sie am Schwanz hoch in der Luft Sodass ihr Kopf O Graus In seinen offenen Mund hinein ging Fing fliegende Tauben mit beiden Händen in der Luft auf Und schlang zum Schluss Feuer hinunter Rechtes, richtiges brennendes Feuer Es war ganz schrecklich schön Der Pauli saß atemlos da Wie gebannt Und immer seltsamer wurde ihm zu Sinn Und immer wieder guckte dazwischen der Moor Gerade zu ihm herüber Und lächelte Und dies Lächeln kam ihm bekannt vor Ganz wunderbar bekannt Sodass er auf einmal all seine Furcht Vor dem schrecklichen Moor schwinden fühlte Ja Er war gar nicht mehr schrecklich Und als er jetzt zum Abschied Diese tiefe Verbeugung nach allen Seiten machte Dabei seine weißen Zähne blickte Und dann ihm Dem kleinen Pauli vertraulich zuwinkte Damit einmal kam's über ihn Der schwarze Mann da Das war ja Das war sein guter neuer Freund Der Mann Der das Holz sägte Und so schön und lieb mit ihm gesprochen hatte Ja Ganz gewiß Er war's Trotz dem schwarzen Mohrengesicht Und den rollenden Augen Und trotz den schwarzen Mohrenhänden Und dem bunten rotgestreiften Wams Und dem goldreif Am tiefschwarzen Wollenhaar Ach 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 Ganz laut schrie der Knabe auf vor Freude Und vor Staunen und vor Entzücken Sodass sich alles nach ihm umsah Und dann drängte er sich mitten durch die Leute hindurch Ehe es seine Mutter verhindern konnte Und geradewegs auf den gefürchteten Mohr zu Und faßte ihn ganz vertraulich bei der schwarzen Hand Und der Mohr nahm den kleinen Pauli Und hob ihn hoch Hoch in die Luft Fast so hoch wie die Kreuzotter vorher Und lachte ihn an Und stellte ihn dann ganz sacht wieder auf die Erde nieder So Da habt ihr euer Büblein wieder Sagte er zu Frau Reinhard Die erschreckt herbeigeeilt war Und gar nicht begriff Was geschah Es ist ein lieber kleiner Kerl Und sie werden So Gott will Noch viel Freude an ihm erleben Leb wohl mein kleiner Freund Werd ein braver Mensch Und denk daran Es kann auch einer Der als Moor schwarz angestrichen Vorstellungen gibt Kinder lieb sein Vergiss mich nicht Übers Jahr im Sommer komme ich vielleicht wieder Der kleine Pauli hing sich an seinen Freund Als wolle er ihn gar nicht loslassen Und zuletzt gab er ihn einen Kuss Was er sonst keinem Menschen tat Außer bei ganz besonderen Gelegenheiten seiner Mutter Da lachte alles und schrie durcheinander Und klatschte in die Hände Denn Pauli hatte einen großen schwarzen Fleck davon im Gesicht bekommen Gerade auf seinem Mund Unterwegs nach Hause Aber weinte der Pauli auf dem ganzen Weg Wenn die Zirkusleute fortzogen So zog ja auch der Moor mit ihnen Und als am nächsten Tage die Zirkuswagen den Ort verließen Stand er da Und winkte und winkte Bis der letzte Wagen verschwunden war Ein paar Wochen darauf Kam mit der Post eine große Schachtel Man denke nur An den Pauli adressiert Das war das allererste Mal Dass er etwas mit der Post bekam Und in der Schachtel waren wunderliche Dinge Schokolade war da Und Kuchen Und Zucker und Kaffee Und Reis und Gerste Und für die Mutter Ein feines wollendes Tuch Und auch ein prächtiger roter Ball lag dabei Der war gewiß für den Pauli Es stand nichts dabei Aber es konnte von gar niemand anderem sein Als vom Moor Der Pauli hat ihn nicht vergessen Alle Tage denkt er an ihn Und seine Worte Und die Mutter hat viel Freude An ihrem lustigen Gehorsamen Und fleißigen Büblein So vergeht ein Tag Nach dem anderen Jetzt ist's vor kurzem Christtag gewesen Aber der Pauli Schaut schon wieder nach dem Frühjahr aus Da soll er in die Schule kommen Und nach dem Frühjahr Das weiß er Da kommt der Sommer wieder Und mit dem Sommer sein Freund Der Moor Wird das eine Freude sein Wesbär-Visite Ei Ein Serviertchen Versteht sich auf Sauberkeit Hält die brave Frau Miezekatz Alle Zeit Denn sonst Schlimmer wär es Gebs ja Fleckchen Auf ihr reizendes Und stumm Ihr liebes Nuckelchen indessen Läuft lustig in der Stube rum Nun aber Möchte Mienchen gerne Zugleich sich freuen Mit Buch und Tier Drum sagt sie Komm mein Nuckchen lerne Und lies dann aus dem Buch mit mir Sieh in dem Buch Mein Nuckelhäschen Steht was vom fetter Feldhaas drin Doch Nuckel nuckelt mit dem Näschen Dann läuft's zu seinem Futter hin Ja Ja Es ist recht zum Betrüben Was man auch hier raus wieder sieht Es hat solch Tier auf Kraut und Rüben Mehr denn auf Märchenappetit Die Wahrheit macht frei Wenn es nicht frei macht Dann ist es der falsche Weg Wer der Lüge Glauben schenkt Der verliert die Wahrheit und sein Leben Sei wachsam und lass dich nicht verführen Gehe den geraden Weg nicht zurück Wenn du zweifelst Dein Rat ist wertvoller als Gold Vielen Dank